Wir haben uns ja das Thema überlegt, so, ja, wenn wir mal ein bisschen so über Sport reden, und ich vor allem haben mir gedacht, so, ja, irgendwie, Silja, es machen ja momentan so viele Leute Sport und der Sportboom ist so crazy. Ich sehe nur noch Leute joggen, irgendwelche Hyrox machen, Triathlon säckeln. Auch in unserer Bubble ist das viel so. Es ist gerade so crazy am Boomen. Und wir so, Alter, müssen wir mal über das reden. Wieso ist unsere Gesellschaft? Und dann, weirdly, mega weird, ich bin dann so im Zug gewesen, heim von Lille, wo ich gekommen bin, und habe dann ein bisschen recherchieren. Ich so, was gibt es da so für spannende Facts? Und dann habe ich so, hä? Das Thema ist doch so aktuell. Wieso gibt es kein SRF-Doku über den Sportboom? Wieso gibt es keinen Artikel groß, wieso dass alle so viel mehr Sport machen als früher? Und nachher immer ich das feststelle, ich so, Bro Salome, du hast eine fett verzerrte Wahrnehmung. Es ist einfach lowkey. Es ist nicht so, Bro. Tatsachen, Fakten sind einfach so, dass jetzt, also ich habe halt wie in den letzten Jahren gedacht, dass jetzt, wie so vor 5 Jahren, die Jugendlichen genau gleich viel Sport machen wie vor 5 Jahren. Und es ist lowkey sogar am Stagnieren und ein leichter Rückgang seit Corona sogar zu verzeichnen. Und ich habe so voll heute darüber reden, so, ja, unsere Jugend ist crazy, die sind alle sportlich, trinken keinen Alkohol mehr und so. Die leben so in unserer Bubble. Also ganz falsch ist meine Wahrnehmung schon nicht.